Hallo zusammen und willkommen zu einer neuen Folge von Michaels Modellbaustube. Schön, dass du heute wieder mit dabei bist, denn heute möchte ich dir zeigen, wie du Washes selber herstellen kannst. Also, bis gleich! Praktisch jeder namhafte Hersteller für Modellbaufarben hat auch sogenannte Washes im Sortiment. Wenn du mit dem Begriff nichts anfangen kannst, dann schau doch mal in das Video in der Infobox. Dort erfährst du, warum und wie man Washes anwendet. Eines sei aber da jetzt schon gesagt, es gibt sie in Acryl- und Enamel-Versionen. Man kann sich aber solche Washes auch selber herstellen und wie, das zeige ich dir jetzt. Los geht's einmal mit den benötigten Zutaten. Wir brauchen ein Gläschen mit Verschluss, Pastellkreide, ein mildes Spülmittel und Wasser. Am besten nimmt man da destilliertes Wasser. Man kann aber auch Leitungswasser nehmen. Meines hier, das kommt jetzt vom Hahn, wurde aber gefiltert, weil hier der Härtegrad ein bisschen höher ist. Tja, und dann geht es auch schon los. Zuerst schaut man etwas von der Pastellkreide runter. Je mehr man da jetzt nimmt, desto dunkler wird logischerweise später der Wash. So. Pastellkreide gibt es übrigens im Fachhandel oder in der Kunstabteilung im Baumarkt. Kleiner Tipp nebenbei, wie man da schön sieht, habe ich da jetzt schöne feine Pigmente, die kann man jetzt auch zum Beispiel zum Verwittern benutzen. So, jetzt kommt dieses Pulverchen da in das Glas. So. Und da füllt man jetzt mit Wasser auf, bis man die gewünschte Menge erreicht hat. So. Mischverhältnis gibt es da eigentlich keines, weil, wie vorhin schon erwähnt, steuert man die Intensität des Washes mit der Pastellkreide und natürlich mit der Menge an Wasser. Ja, zu guter Letzt kommt jetzt noch das Spülmittel zum Einsatz. Da brauchen wir jetzt wirklich ganz wenig, da es nur dazu dient, die Oberflächenspannung des Wassers zu brechen. Würde man das nämlich nicht machen, dann würde der Wash später wie ein Tropfen auf dem Modell hocken und nicht wie gewünscht in die Ecken und Ritzen laufen. So, und jetzt muss man alles noch gut verrühren, nicht schütteln, sonst gibt es Bläschen und fertig ist dann der selbstgemachte Wash. Spülmittel dient natürlich auch dazu, dass sich da alles ganz gut verbindet. Ne? Sonst nur Wasser in der Pastellkreide auflösen, wird so auch nicht wirklich funktionieren. So, da sieht man es auch schon ein bisschen auf dem Rührwerkzeug. Habe ich jetzt einen Wash drauf. Tja, voilà, fertig.
Dieser Wasch, der lässt sich jetzt genau gleich benutzen wie seine Verwandten aus Acryl oder Enamel. Der Vorteil da ist aber dabei, dass die Lackoberfläche bzw. die Decals nicht angegriffen werden, da wir da ja kein Lösemittel oder sonstige Chemie drinnen haben. Wegen dem habe ich vorhin gesagt, mildes Spülmittel, ja, nichts Scharfes, weil sonst ist auch wieder Blödsinn. Ich nehme den zum Beispiel ganz gern bei Teilen, die ich mit Alklat bemalt habe, weil diese Farbe ist ja relativ heikel und da passiert aber dann überhaupt nichts. Tja, und falls du nun Fragen zum heutigen Thema hast, dann schreib diese einfach in die Kommentare. Und wer sich das Video aus der Infobox noch nicht angeschaut hat, der kann das jetzt noch machen. Bis zur nächsten Folge, da wünsche ich eine gute Zeit und viel Spaß beim Modellbauen. Euer Michael.